geht ab, Freunde des gepflegten Matchmakings und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute geht's, wie man unschwer erkennen kann und was heute, denke ich mal, klar war, über die Call of Duty Cold War Alpha. Genau. Ich will einfach mal ein bisschen drüber labern, was meine Erfahrungswerte darüber sind. Und im Hintergrund laufen ein paar Clips und am Ende des Videos kommt noch eine kleine Sniper-Montage, also unbedingt dranbleiben. Genau, fange ich einfach mal an mit dem, was, denke ich mal, offensichtlich war. War auch eine Zeit lang, ich glaube ein paar Tage lang in den Twitter-Trends. Ja, SBMM. Für die Leute, die es nicht wissen, es gäbe es Matchmaking. Also SBMM ist gewiss Matchmaking. Für die Leute, die es nicht wissen, was das ist, erkläre ich es mal ganz kurz. Du kommst laut COD nur mit Leuten in die Lobby, die gleich gut sind wie du. Also die gleichen Stats haben wie du. Das, was im Endeffekt einfach nur irgendwelche deutschen Schwitzer sind, die dich absolut wegscuffen und übel am Reim zu retten sind, den ganzen Tag nichts machen außer zocken und ja. Genau, das ist also kurz SkillBest Matchmaking erklärt. Oh mein Gott! Wow! Ja, Freitag ging die Alpha, ja, ich glaube irgendwie so 5 nach 6 oder so, ging die online. Also waren die Server online. Und die ersten drei Games in der Alpha am Freitagabend, die waren auch noch gut. Da waren die Lobbys in Ordnung. Da wurdest du nicht weggescufft bis zum geht nicht mehr. Aber nach den ersten 2-3 Matches hast du schon gemerkt, wie dann das SBMM richtig hart reingekickt hat. Und da kam nur noch in irgendwelche Schwitzer-Lobbys und genau. Habe ich dann auch wieder nach einer Stunde ausgemacht, das Game, oder nach 2 Stunden. Konnte ich dann überhaupt nicht mehr ertragen, die Lobbys. Ja, ich habe teilweise nicht mal, was wirklich sehr, sehr traurig ist, nicht mal eine Drohne hingekriegt. Also so kann man sich das ungefähr vorstellen, wie mein Freitagabend dann verlaufen ist. Am Samstagmorgen dachte ich mir, komm, schwingst du deine Titten mal wieder an den Schreibtisch und zockst einfach nochmal ein bisschen die Alpha. Ja, was soll ich sagen? Samstagmorgen waren die Lobbys gut. Die waren gut. Da ist man auch mal mit einem 50 zu 16 oder so rausgegangen. Die waren gut, die Lobbys. Ich weiß nicht, was die geändert haben, ob die irgendwas am Skillbase Matchmaking gemacht haben oder ob die es rausgenommen haben, ich weiß es nicht. Ich habe dazu auch nichts auf Twitter gefunden. Also, ob die was gemacht haben. Ich habe nur gesehen, dass auch sehr, sehr viele, zum Beispiel Haptic geschrieben hat, Lobbys sind besser heute, Fragezeichen. Oder irgendwie sowas ähnliches. Keine Ahnung, weiß ich gerade nicht genau. Auf jeden Fall haben das viele geschrieben. Genau, und da konnte man das Game gut zocken. Ich habe auch mal ein paar Waffen ausgetestet, welche mir so am besten gefallen. Meine Lieblingswaffe in der Alpha war eindeutig die Krieg 6, heißt sie, glaube ich. Die habe ich dann am Samstagmorgen das erste Mal gezockt und die hat mir sehr, sehr gut gefallen. Die habe ich dann auch nicht mehr wieder losgelassen. Ich habe dann höchstens noch eine Sniper mal wieder gespielt, aber sonst nur die Krieg. Genau. Ein, zwei andere Sachen habe ich auch noch ausgetestet, zum Beispiel das Dropshotten und so, wie sich das verhält. Und beim Dropshotten ist das folgendermaßen. Wenn er sich hinlegt, dann legt er erst die Hand auf. Das heißt, du schießt dann kurze Zeit aus der Hüfte und dann bist du halt nicht so präzise. Deswegen ist das Dropshotten irgendwie nicht ganz so geil. Ich glaube, in Battlefield ist das auch so. Bin mir aber nicht ganz so sicher, weil ich nicht so der Battlefield-Zocker bin. Ja, ansonsten, das Movement war nice, dieses Rutschen. Das war ultra nice, das hat mich ein bisschen an Advanced Warfare erinnert, weil das richtig schön schnell und dynamisch war. Wie gesagt, Movement hat mir auch sehr gut gefallen. Die Maps waren auch gut. Gut, okay. Ja, kann man so stehen lassen. Miami hat mir nicht ganz so sehr gefallen. Ja, den meisten hat Satellite am besten gefallen und Moskau mir auch. Diesen großen Modus, den Bodenkrieg, den habe ich einmal für 5 Minuten gespielt, dann auf Armada habe ich das gespielt. Dann habe ich das auch wieder sein lassen und hat mir jetzt nicht so gefallen. Aber das ist dann, denke ich mal, Auslegungssache bzw. Geschmackssache. Je nachdem, was einem besser gefällt. Natürlich einfach mal sagen,
gönnt euch die Sniper-Clips. Bis zum nächsten Mal. Lasst gerne ein Like und ein Abo da, wenn ihr wollt. Schaut in die Videobeschreibung, da ist mein Twitter und so verlinkt. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Ansonsten gönnt euch die Sniper-Clips. Nani! Alter, ist er mir ins Gesicht gesprungen. Holy. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I'd tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. Say my day's a number, but I keep waking up. Know you see my text, baby, please say something. Wine by the glass, your man a cheapskate, huh? Niggas gotta move off my release day, huh? Bitch, this is fame, not clout. I don't even know what that's about, watch your mouth. Baby got an ego twice the size of the crib. I can never tell a shit, it is what it is. Said what I had to and did what I did. Never turn my back on FBG, God forbid. Virgil got the paddock on my wrist, doing front flips. Giving you my number, but don't hit me on no dumb shit. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I'd tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. It's cool, man. Got red bottoms on. Life is good. You know what I mean? Like, 100,000 for the cheapest ring on a nigga finger, little bitch. Ooh, I done flew one out to Spain to be in my domain, automata, bitch. Ooh, dropped $3 on the rain, call it bring the truck, little bitch. Ooh, I was in the trap serving cocaine, they ain't been the same since. Ooh, granted, she was standing right down while I catch play on the brick. Ooh, I made them little niggas go haywire, Taliban in this bitch. Ooh, I done been down bad in them trenches, had to ride with that stick. Ooh, who gave you pills, who gave that dust, Pluto Central and lick. Ooh. Too many convicts, they enrolled me to play in this shit. Ooh, proud about nonsense, get old, so I'ma spread in this bitch. Ooh, they had the counter light, lighting it up, nigga, anybody can get it. Ooh, I'm on a PJ, lighting it up, backwood full of sticky. Ooh, I'm trying to tote that Draco in London, and it's extended. Ooh, they got a stretcher, nigga, how we gon' die for this shit? Ooh, yeah, I ride for my niggas, I lie to my bitch. Ooh, we some poor, high class niggas, made it, we rich, yeah. I was at the band, though, got a penthouse for a closet. Ooh, it's like a Shando, lit on my neck, my wrist. Ooh, I got pink toes that talk different languages. Ooh, got promethazine in my blood and Percocet. 100,000 for the cheapest ring on the nigga finger, little bitch. Ooh, I done flew one out to Spain to be in my domain, automata, bitch. Ooh, dropped $3 on the rain, call it bring the truck, little bitch. Ooh, I was in the trap serving cocaine, they ain't been the same since. That's by the time I call him Serene. I go tremendo for new fettuccine. All fat though, claret the pinky. All fat though, we order the Fiji. I'm in the loop with the voo, I'm in the loop with the woo. Which one you working? I put your face to the news. I put the puss on the shirt. After I murdered it, make him go shoot up the hearse. Cost me a quarter bird. Nigga's birthday and you a maniac, a fucking alien. How you spurting? Got that kitty cat, I'm having fun with that. Going Birkin. 100,000 for the cheapest ring on the nigga finger, little bitch. Ooh, I done flew one out to Spain to be in my domain, automata, bitch. Ooh, dropped $3 on the rain, call it bring the truck, little bitch. Ooh, I was in the trap serving cocaine, they ain't been the same since. Ooh, 100,000 for the cheapest ring on the nigga finger, little bitch. 100,000 on the cheapest ring.